Musik Hi und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von ClipCheck. Wie ihr wisst, bin ich ständig im Netz unterwegs auf der Suche nach witzigen Videos, die euch zum Lachen bringen sollen. Also, viel Spaß! . . . . . . . Oh Untertitelung des ZDF, 2020 Warum haben wir Erwachsenen einfach so viel Spaß an Kindern und kleinen Babys? Liegt wahrscheinlich daran, sie sind noch so unbeholfen und landen eigentlich immer auf ihrem weichen Po. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Es gibt immer einen, der aus der Reihe tanzt. Aber wer so tanzt wie dieser Kollege hier, der hat wohl zu tief ins Glas geschaut. Musik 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 Ja, die Oma hätte definitiv die Party alleine schmeißen können. In unserer nächsten Kategorie geht es darum, einfach mal zu testen, wie gut unsere Fahrzeuge eigentlich sind. Musik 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 Moment Musik Kinder haben diese positive, ansteckende Energie. Und wenn mal was schief läuft, dann lachen sie drüber. Oh, Gott. Oh, Gott. Der Frühling kommt und auch die Tiere merken das, denn die sind nämlich total im Paarungsrausch. Aus einer Katze und noch einer Katze wird eine Katze. Was passiert aber aus einem Schwein und einem Hund? Oh, oh! Oh, oh! Oh, oh! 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 Oh, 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 oh. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Oh Mann, wenn ihr gesehen hättet, was ich für Videos diese Woche zugesendet bekommen habe. Zum Todlachen. Aber es kann nur einer gewinnen und hier kommt der Gewinner der Woche. Der Gewinner der Woche ist auserwählt. Jetzt sind wir leider schon wieder am Ende der Sendung. Das macht aber nichts. Ihr wisst ja, was ihr zu tun habt. Und zwar schickt uns ein witziges Video an info at tvb.de. Und wenn ihr selbst im Fernsehen sein wollt, dann spielt eurem Kumpel oder Freundin einfach einen Streich und filmt das Ganze. Und schickt es an mich an info at tvb.de. Ich freue mich drauf. Bis bald. Bis bald. Bis bald. Bis bald. Bis bald. Bis bald. Bis bald.